Mach mit beim bunten Elefanten-Festival in der indischen Provinz Kerala. Jeder Spieler baut einen prächtigen Festplatz für die majestätischen Elefanten. Wähle Plättchen und lege sie so, dass sie möglichst zusammenhängende Flächen von gleicher Farbe bilden. Runde für Runde erweiterst du deinen Festplatz und bewegst einen deiner beiden Elefanten auf das neu angelegte Plättchen. Die prächtigsten Plätze haben am Ende des Spiels große gleichfarbige Gebiete und möglichst viele Elefantensymbole. Zum Spielerfolg gehören eine kluge Taktik und eine Portion Glück. Denn deine Gegner können dir die besten Plättchen vor der Nase wegschnappen und damit die Chance auf eine hohe Punktzahl. Wer am Spielende den schönsten Elefanten-Festplatz und die meisten Punkte hat, gewinnt. Mit farbenprächtigen, goldverzierten Elefantenfiguren und hochwertiger Ausstattung. Folgt dem Weg der Elefanten. In Kerala. Für zwei bis fünf Spiele ab acht Jahren. Von Cosmos.